Kennst du das Gefühl, dass dein Knie nicht so richtig hält? Beim Gehen, Treppensteigen oder einfach im Alltag. Plötzlich ist da dieses unsichere Gefühl, als würde es nachgeben oder wegrutschen. Das kann Angst machen, Schmerzen und dich im Alltag einschränken. Doch genau dafür gibt es gezielte Übungen, die dir dabei helfen können, dein Knie wieder sicher und stabil zu machen. Und falls du jemanden kennst, der mit Knieschmerzen oder Instabilität zu kämpfen hat, dann teile das Video mit ihm. So kann auch er von den Übungen profitieren. Kniestabilität ist nicht nur eine Frage der Muskulatur, sondern ein Zusammenspiel aus 3 Dingen. Der aktive Kontrolle durch deine Muskeln, die Wahrnehmung, also wie gut dein Körper spüren kann, wo dein Knie gerade so ist, in welcher Position der so ist, und letztendlich auch die passiven Strukturen, wie zum Beispiel die Bänder und die Gelenkkapsel. Diese 3 Faktoren wirken zusammen, um dein Knie auch bei Belastung stabil zu halten. Die aktive Kontrolle entsteht vor allem durch die Muskulatur von der Oberschenkel, Gesäß, aber auch Unterschenkel. Diese Muskeln halten dein Knie in der Spur, besonders bei Bewegung und Belastung. Sind die jedoch zu schwach oder unausgeglichen oder schlecht angesteuert, fühlt sich das Knie instabil an und knickt ein oder macht Schmerzen. Eine gut trainierte Muskulatur entlastet außerdem Bänder und Knorpel. Wenn die Wahrnehmung gestört ist, zum Beispiel durch Schmerzen, Entzündung oder Bewegungsmangel, reagiert dein Körper unsicher. Die Muskeln spannen sich nicht richtig in dem Moment an und das Knie kann sich dann auch ebenfalls unsicher anfühlen oder sogar wegsacken. Gleichzeitig können auch die Bänder und die Gelenkskapsel durch Arthrose, Verletzung oder Überbelastung geschwächt oder überdehnt werden. Das Zusammenspiel von Muskelkraft, Wahrnehmung und passiver Stabilität, Bänder und die Gelenkkapsel bestimmt, wie sicher sich dein Knie im Alltag anfühlt. Gezielte Übungen können dir dabei helfen, deine Muskulatur zu stärken, diese Wahrnehmung zu schärfen und dein Knie zu entlasten. Aber was bedeutet das konkret? Der Fokus liegt auf dem Training der Oberschenkel und der Gesäßmuskulatur. Dabei ist es nicht nur Kraft wichtig, sondern auch die Zusammenarbeit zwischen die Muskel und dein Nervensystem. Und wie das geht, das zeige ich dir jetzt. Die erste Übung ist die isometrische Anspannung vom Quadrizeps. Dafür solltest du dich auf dem Stuhl hinsetzen und vor dir auch ebenfalls ein Stuhl oder ein Hocker. Wichtig ist, dass dein Knie oder das Bein so platziert ist, dass das Knie komplett gestreckt ist. In dieser Position, du kannst dir ein bisschen zur Hilfe verschaffen, wenn du dich vorne an der Lehne festhältst. Und dann in dieser Position versuchst du nun, das Knie von der Bank hochzuheben. Einfach dein Gewicht komplett abnehmen, das Knie komplett durchgestreckt halten und in der Position 5 Sekunden kräftig anspannen. Heb also das Knie oder das Bein von dem Hocker hoch und bleib in der Position für 5 Sekunden. Achte darauf, dass deine Wirbelsäule, dein Oberkörper so gerade wie möglich bleibt. Wenn für dich eher das Problem ist, dass hinten an der Kniekehle die Spannung schon viel zu hoch ist, kannst du die gleichen Übungen ausführen, indem du das Bein, das gestreckte Bein von einer niedrigen Erhöhung hochhebst. Ebenfalls hier wäre genau das Gleiche, dass du dein Knie komplett gestreckt, das Bein komplett gestreckt von der Erhöhung hochhebst, 5 Sekunden stark anspannen und dann die Spannung wieder lösen. Das gleiche nochmal auf der Seite. Oberkörper aufrecht, das Gewicht vom Bein hochheben, stark die Oberschenkelmuskulatur anspannen, 5 Sekunden lang halten und dann wieder lösen. Diese Übung solltest du dann für 12 bis 15 Mal wiederholen. Die zweite Übung für Kraft und Stabilität im Knie ist eine Kniebeuge bis 30 Grad. Stell dich hüftbreit auseinander und dann geh langsam in die Kniebeuge rein.
So als ob du dein Gesäß nach hinten schieben willst und die Arme bringst du nach vorne. Achte darauf auf eine kontrollierte Ausführung und eine stabile Knieposition. Wichtig bei dieser Übung ist, dass du auf die Ausführung achtest. Also, Gesäß nach hinten, Hände nach oben, bis zu 30 Grad Beugung. Wenn du von oben schaust, ist es wichtig, dass du direkt vor deine Knie noch deine Zehspitze sehen kannst. 5 Sekunden in der Position bleiben und dann langsam wieder hoch. Beine hüftbreit auseinander, Hände hoch, hinsetzen, 30 Grad nur und dann wieder hochkommen. 3 Serien von 12 bis 15 Wiederholungen sollen das werden. Wirbelsäule gerade, Hände zur Decke, Knie etwas beugen, Hüfte etwas beugen. Je weniger du dich runter bewegst, desto leichter ist auch die Übung. Vor allem zu Beginn geht es viel mehr darum, die Qualität und die Stabilität, die Bewegung durchzuführen, als einfach die Wiederholungen hinzubekommen. Und je besser du trainiert bist, desto mehr kannst du dich zutrauen, weiter nach unten zu beugen. Aber dieser Winkel bisher tief ist schon sehr anspruchsvoll. Vor allem dann, wenn du dafür sorgst, dass dein Knie hinter deiner Fußspitze bleibt. Zu Beginn reicht es auch gerne nur die 30 Grad Winkel. Die nächste Übung ist ein Ausfallschritt nach vorne. Hier wieder stellst du dich deine Beine hüftbreit auseinander, am besten deine Hände nun auf die Teile, damit du sicher sein kannst, dass dein Becken stabil bleibt. In dieser Position bewegst du nun das Knie, wo du Beschwerden hast, nach vorne und geh dann in 30 Grad Beugung. Streck sie wieder mit Kraft auf dem vorderen und komm dann wieder zurück. Hüftbreit auseinander, das Bein nach vorne bringen, etwas beugen. Achte darauf, dass du, wenn du runter guckst, dein Knie direkt vor dein Fuß steht, nicht nach hinten abweicht, geschweige dann nach außen, in eine schöne Linie bleiben und dann wieder zurück. Nach vorne, etwas beugen und dann wieder zurück. Je weniger du nach vorne gehst, je weniger du in die Beugung reinkommst, desto besser oder stabiler soll die Bewegung aussehen. Einmal von der Seite her und das gleiche auch nochmal von vorne. Also einen Schritt nach vorne gehen, stabil, etwas das Knie beugen, vordere und hinten. Wichtig ist, dass das hintere Bein, die Ferse hochkommt und dann mit dem vorderen Bein dich wieder hochdrücken und dann zurück zur ursprünglichen Position. Nach vorne kommen, 30 Grad Beugung, das hintere Bein auch etwas beugen und dann wieder zurück. Je kürzer und je weniger gebeugt, desto leichter ist auch die Übung. Vor allem dieses Gewichtverlagerung und das darauf zu achten, dass die Beinachse stabil bleibt, sorgt dafür, dass du Muskulatur, Bänder und auch die Wahrnehmung, also die Propriozeption, verbessern kannst. Auch wenn du Beschwerden einseitig hast, ist es wichtig, beide Beine zu trainieren. Und hier solltest du dann, in dem Fall, wo du rechts Beschwerden hast, beide Achsen beobachten. Vorne sollst du in einer Linie bleiben, aber ebenfalls hinten, dass das Bein nicht nach hinten abfällt und auch nicht nach außen. Im idealen Fall führst du dann diese Übung vor einem Spiegel aus. Da kannst du genau darauf achten, wie deine Beine gerade so stehen. Ebenfalls bei dieser Übung kannst du die Schwierigkeitsgrad erhöhen, indem du den Schritt nach vorne deutlich tiefer machst und dann viel tiefer in die Beugung reingehst, bis du 90 Grad erreichst von dem vorderen Knie und von dem hinteren. Das wäre dann halt eine sehr anspruchsvolle Übung. Je tiefer gebeugt, desto schwerer. Vor allem hier ist auch das Gleichgewicht gefordert. Tief reingehen und dann wieder hoch. Und wenn du mehr darüber erfahren willst, wie du mit einfachen und gezielten Übungen deine Lebensqualität verbessern kannst,
dann abonniere meinen Kanal. Hier bekommst du jede Woche neue Impulse rund um Bewegung, Schmerzfreiheit und funktionelles Training. Für unsere 4. Übung trainierst du nun 2 unterschiedliche Qualitäten. Auf einer Seite Kraft und Schnelligkeit und auf die andere Seite Stabilität. Du beginnst also mit dem Stabilitätstraining von dem Bein, was es dir wehtut, von dem Knie, wo du Schmerzen hast. In dem Fall, wenn ich jetzt Schmerzen links hätte, würde ich mich jetzt halt aufstellen und das linke Bein bleibt nun auf dem Boden. Das rechte Bein würde nun hinten ungefähr auf den Unterschenkel, da beginnst du die Übung. Und in dieser Position versuchst du nun mit dem rechten Bein Ferse Richtung Po zu bewegen. So als ob du einen Hackentritt im Fußball tun würdest. Also bleib auf dem Bein stehen und auf der anderen Seite Ferse Richtung Po. 20 Wiederholungen sollen das werden und auf dein Standbein achtest du darauf, dass du so stabil wie möglich bleibst und deine Beinachse nicht abweichst. Dein Knie darf weder nach innen abweichen, noch nach außen hin. Und dann wechselst du die Seite, dass du das Gleiche auch mit dem Knie, wo du Schmerzen hast. Also stabile Lage, Beinachse darauf achten und nun geht es um die Stärkung der hinteren Oberschenkelmuskulatur. In dieser Position Ferse Richtung Po bewegen. Schön vor dem Spiegel machen, damit du sicher sein kannst, dass du auch stabil bist und dass dein Knie nicht abweicht. Hier solltest du sowohl das Knie gerade halten, als auch das Becken. Halte deinen Rumpf stabil, bleib in der Position von 12 bis 15 Wiederholungen und dann hast du eine Serie fertig. Stell das Bein langsam ein bisschen ab, erhol dich ein bisschen, schüttel das Ganze und dann noch einmal. Beziehungsweise bis zu 3 Serien solltest du dann durchführen. Wichtig ist hier nicht die Wiederholungszahl, sondern vielmehr, wie stabil du auf dem Bein stehen kannst. Und jetzt für unsere letzte Übung geht es darum, um die Kontrolle von der Beinachse, besonders dann, wann noch Kräfte auf das Knie wirken. Diese Übung ist besonders effektiv, wenn du ein Instabilitätsgefühl hast. Du solltest das Gummiband irgendwo fixieren. Am besten ist zum Beispiel eine Heizungsröhre. Zur Sicherheit, aber nur zur Sicherheit, kannst du auch neben dir einen Stuhl oder irgendwas hinstellen, wo du dich festhalten könntest. Solltest aber erstmal nicht. Den Gummiband bringst du dann halt jetzt so hoch, dass es direkt unterhalb von deiner Kniescheibe ist. Und sorge dafür, dass du schon einen ordentlichen Zug hast, dass dein Knie so nach außen, durch diesen Zug nach außen gebracht wird. In dieser Position versuchst du nun, das Knie leicht gebeugt zu halten und dann mit der gesunden Seite das Knie zu dir ranführen, nach hinten in eine Beugung gehen und wieder nach vorne in eine Streckung. Nach hinten in eine Beugung gehen und dann wieder nach vorne in eine Streckung. Das Wichtige hierbei ist vielmehr die Kontrolle über das Knie, was auf dem Boden steht. Das Gummiband wird ja versuchen, dein Bein nach außen zu bewegen. Und durch die Aktivierung von der Oberschenkel, aber auch von der Gesäßmuskulatur, sorgst du dafür, dass das Knie stabil auf einer Ebene bleibt. Zu Beginn kann es schon reichen, dass du nur dein Knie etwas wieder beugst und streckst. Etwas beugst und streckst. Und je sicher du dich fühlst, desto mehr kannst du dann in die Kniebeugung reingehen und in die Streckung reingehen. Achte aber darauf, dass wenn du in die Beugung reingehst, dass dein Knie nicht vor deiner Fußspitze bleibt. Also es sollte schön da hinten bleiben, in die Streckung rein und etwas in die Beugung. Und mit dem Gesäß und die Oberschenkelmuskulatur sorgst du dafür, dass dein Knie stabil bleibt. Mit dem gesunden Bein solltest du dann 10 bis 12 Wiederholungen durchführen, Bewegungen durchführen. Und das 2 bis 3 Serien lang. Diese Übung ist besonders effektiv für dich, die viel Treppe laufen muss. Danke, dass du bis zum Ende dabei warst. Ich hoffe, die Übungen helfen dir, deine Knie stabiler und schmerzfrei zu machen. Wenn dir das Video gefallen hat,
Gib mir doch gerne einen Daumen hoch. Bleib aktiv und gesund und bis zu unserem nächsten Mal. Ciao!